zu Ehren der Wunde der rechten Hand im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes zu Ehren der Wunde der linken Hand im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes zu Ehren der Wunde des rechten Fußes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes zu Ehren der Wunde des linken Fußes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes zu Ehren der Wunde der rechten Seite im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Dreißigtägige Andacht zu Ehren des heiligen Jose, im Namen des Vaters und des Sohnes und des heiligen Geistes. Amen. Jesus, Maria und Jose, Erleuchtet uns, helft uns, rettet uns. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Aufopferung, siehe in demütiger Ergebung, bin ich hier für dir, o heiliger Jose. In großer Verehrung für dich, weihe ich dir diese Schutzmantelandacht und bitte den ganzen himmlischen Hof, mich dabei zu begleiten. Gleichzeitig möchte ich mir vornehmen, in der Verehrung zu dir zu wachsen und diese auch anderen gegenüber zu fördern. Hilf mir, heiliger Josef, dass ich mein Leben lang dir in frommer Gesinnung und in der Liebe treu bleibe. Hilf mir dann besonders in der Todesstunde, so wie dir, Maria und Jesus, bei deinem Hinscheiden beistanden, damit ich dich einmal in der himmlischen Freude ewig ehren kann. Amen. Auch bei dir ging der Traum des ägyptischen Josef, deines Vorgängers, in Erfüllung. Du warst nicht nur mit den herrlichen Strahlen der göttlichen Sonne umgeben, sondern auch vom sanften Licht des mystischen Mondes, Maria. Jakob begab sich auf dem Weg nach Ägypten, um seinen Sohn Josef, der auf dem königlichen Thron saß, zu gratulieren. Seinem Beispiel folgten alle seine Söhne. Unbeschreiblich schöner war aber das Beispiel von Jesus und Maria, die dich mit ihrer Hochschätzung und Treue umgaben. Dies spornt mich an, dir mutig auch diese Schutzmantel-Andacht darzubringen, um durch dich Gottes Wohlgefallen zu erfahren. Wie der ägyptische Josef seine schuldigen Brüder nicht fortstieß, sondern sie voller Liebe aufnahm, beschützte und vor Hunger und Tod rettete, So wirst auch du, o heiliger Josef, mich mit meiner Bitte nicht abweisen. Erwirke mir ferner die Gnade, dass Gott mich, auf deine Fürsprache hin, nie verlässt in diesem Tale der Tränen und mich immer zu jenen zählt, die im Leben und im Sterben unter dem Schutz deines Mantels gebogen sind. Gebete, ich begrüße dich, o heiliger Josef, als Verwalter der unvergleichlichen Schätze des Sinnes und der Erde und als Nährvater dessen, der alle Geschöpfe des Universums nährt. Nach Maria bist du der Heilige, der am würdigsten ist, von uns geliebt und geehrt zu werden. Unter allen Heiligen bist du es, der die große Ehre hatte, den Messias zu erziehen, zu führen und zu ernähren und zu umarmen, ihn, den so viele Propheten und Könige zu sehen, sich sehnten. Heiliger Josef, rette meine Seele und erwirke mir vom barmherzigen Gott die Gnade, um die ich demütig bitte. Hier kann man eine Gnade nennen oder einen Namen, für den man beten möchte. Bewirke auch für die armen Seelen Linderung in ihrem Leid. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Oh, heiliger Josef, weltweit bist du als Patron und Schutzherr der heiligen Kirche bestimmt. Im Kreise aller Heiligen rufe ich zu dir, dem stärksten Beschützer, der Schwachen und Hilfsbedürftigen und möchte tausendmal deine Herzensmüde rühmen, die stets und in jeder Not zur Hilfe bereit ist. Zu dir, o heiliger Josef, wenden sich Witwen und Weisen, verlassene Betrübte und Bedürftige aller Art. Es gibt keinen Schmerz, keinen Kummer und keine Not, an denen du vorbeigegangen wärest. Gewähre darum, auch mir jene Hilfsmittel, die Gott selber in deine Hände gelegt hat, damit ich die erbetene Gnade erhalte. Und ihr, alle Seelen im Fegefeuer, fleht zum heiligen Josef für mich. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Unzählige Menschen haben schon vor mir gebetet und von dir Hilfe erfahren. Oh liebreicher, heiliger Josef, du kennst meine Nöte und mein Verlangen, davon befreit zu werden. Kein Mensch, auch der Beste, könnte mein Problem verstehen und mir wirklich helfen. Mit großem Vertrauen nehme ich Zuflucht zu dir. In den Schriften der großen heiligen Theresia heißt es ja, Jede Gnade, die man vom heiligen Josef erbittet, wird sicher gewährt. Oh heiliger Josef, du Tröster der Betrübten. Komm mir zu Hilfe in meiner Bedrängnis und leite mein Beten auch zu den armen Seelen, damit sie bald zu Freude und Seligkeit gelangen. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Durch deine heiligen Tränen stärke mich. Durch deine sieben Schmerzen erbarme dich, meine. Durch deine sieben Freuden tröste mein Herz. Vor allem Bösen des Leibes und der Seele befreie mich. Aus aller Not und jedem Elend reiße mich heraus. Er bitte mir gnädigst, das eine Notwendige, die Gnade Gottes. Er wirke für die Verstorbenen im Fegefeuer die schnelle Erlösung aus ihren Qualen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O Glorächer, heiliger Josef, die Gnaden erweise, die du für die Armen Betrübten erbittest, sind unzählbar. Kranke jeder Art, bedrückte, verleumdete, verratene, trostlose, hungernde und hilfsbedürftige kommen mit ihren Anliegen zu dir und finden Erhörung ihrer Bitten. Bitte lass nicht zu, o liebster heiliger Josef, dass ich unter all diesen die einzige Person wäre, die mit ihrer Bitte nicht erhört würde. Erzeige du auch mir deine gnädige und mächtige Hilfe. Dafür werde ich mich dankbar erweisen und dich immer verehren, o glorächer heiliger Josef. Du mein Beschützer und du Befreier der armen Seelen im Fegfeuer. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O ewiger Gott und Vater im Himmel, durch die Verdienste deines Sohnes Jesus und seiner heiligsten Mutter Maria, flehe ich um die Gewährung einer besonderen Gnade. Im Namen Jesu und Mariens werfe ich mich nieder vor dir und bete dich an in deiner wunderbaren Gegenwart. Bitte nimm doch meine Bereitschaft an und meinen festen Entschluss, beharrlich unter jenen zu bleiben, die unter dem Schutz des Pflegevaters der heiligen Familie leben wollen und durch ihn zu dir flehen. Segne diese heilige Andacht in deine Güte und erhöre meine Bitte. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Heiliger Josef, verteidige die heilige Kirche vor aller Widerwärtigkeit und breite deinen Schutzmantel aus über uns alle. Vertrauensvolle Flehrufe im Gedenken an das verborgene Leben des heiligen Josef mit Jesus und Maria. Heiliger Josef, bitte du, Jesus, ermöge meine Seele heiligen. Heiliger Josef, bitte du, Jesus, ermöge meinen Verstand erleuchten. Heiliger Josef, bitte du, Jesus, ermöge meinen Willen stärken. Heiliger Josef, bitte du, Jesus, ermöge meine Gedanken reinigen. Heiliger Josef, bitte du, Jesus, ermöge meine Höhlen stärken. Heiliger Josef, bitte du, Jesus, ermöge meinen Willen stärken. Heiliger Josef, bitte du, Jesus, ermöge meine Werke segnen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, deine Tugenden nachzuahmen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, der Milde und Herzensgüter. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Friedens in meinem Herzen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, der Frömmigkeit und Furcht Gottes. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Strebens nach Vollkommenheit. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, der Gnade und Prüfung und Leid. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, der Erkenntnis der ewigen Wahrheiten. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, der Unterscheidung der Geiste. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, der Tappwerke im Kreuz tragen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, der Loslösung von weltlichen Anhänglichkeiten. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, der Kraft, die Gelegenheit zur Sünde zu meiden. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Willens zum treuen Durchhalten bis an zu Ende. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade einer guten Sterbestunde. Heiliger Josef, lass mich dir nie ferner stehen. Heiliger Josef, hilf mir, dass mein Herz nie müde wird, dich zu lieben und zu loben. Heiliger Josef, nimm mich an als dein Pflegekind. Heiliger Josef, hilf mir, Jesus so zu lieben, wie du ihn geliebt hast. Heiliger Josef, verlass mich nie, besonders nicht in der Todesstunde. Jesus, Maria und Josef, ich weihe euch, mein Herz und meine Seele. Jesus, Maria und Josef, erleuchtet mich, helft mir, rettet mich. Amen. Seid dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Seid dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Anrufungen zum Heiligen Josef. Bedenke, o allerreinste Bräutigam, der Gottesmutter Maria und mein liebster Schutzherr, Heiliger Josef. Noch nie hat man gehört, dass jemand, der zu dir um Schutz und Hilfe flehte, von dir nicht erhört und getröstet worden ist. Mit diesem Wissen und Vertrauen komme auch ich zu dir, Heiliger Josef. Höre auf mein Flehen und erhöre meine Bitte. Amen. Glorische, Heiliger Josef, du Bräutigam Mariens und jungfräulicher Vater Jesu. Gedenke meiner und wache über mich. Lehre mich, auf dem Weg zur Heiligkeit voranzuschreiten. Nimm alle meine dringenden Bitten in deine fromme Sorge und in deine väterliche Hut. Entferne alle Hindernisse und Schwierigkeiten, die meinem Beten entgegenstehen und lass die Erhöhung meiner Bitte zur größeren Ehre Gottes und zum Heil meiner Seele werden. Als Zeichen meiner großen Dankbarkeit soll dir mein Versprechen dienen, deine Verehrung überall nach Möglichkeit zu fördern. Mit Freude lobe ich Gott, der dir so viel Mittlermacht gegeben hat, im Himmel und auf Erden. Amen. Liedernei zum Heiligen Josef. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus höre uns Christus erhöre uns Christus erhöre uns Gott Vater vom Himmel Erbarme dich unser Gott Sohn Erlöser der Welt Erbarme dich unser Gott Heiliger Geist Erbarme dich unser Heilige Dreifaltigkeit Ein Einiger Gott Erbarme dich unser Heilige Maria Bitte für uns Heiliger Josef Bitte für uns Du Ruhmreicher Sprost Davids Bitte für uns Du Lichter Patriarchen Bitte für uns Du Bräutigam der Gottesmutter Bitte für uns Bitte für uns Du Bräutigam Du reinste Beschützer der heiligen Jungfrau Bitte für uns Du Nährvater des Sohnes Gottes Bitte für uns Du eifriger Verteidiger Christi Bitte für uns Du Haupt der heiligen Familie Bitte für uns Bitte für uns Josef ausgezeichnet durch Gerechtigkeit Bitte für uns Josef Josef leuchtend in heiliger Reinheit Bitte für uns Josef du Meister der Klugheit Bitte für uns Josef leuchtend in heiliger Reinheit Bitte für uns Bitte für uns Josef du Mann voll Starkmut Bitte für uns Josef du Beispiel des Gehorsams Bitte für uns Josef du Vorbild der Treue Bitte für uns Du Spiegel der Geduld Bitte für uns Bitte für uns Du Liebhaber der heiligen Armut Bitte für uns Du Vorbild der Arbeiter Bitte für uns Du Zierer des häuslichen Lebens Bitte für uns Du Beschützer der Jungfrauen Bitte für uns Bitte für uns Du Stütze der Familien Bitte für uns Du Trost der Leidenden Bitte für uns Du Hoffnung der Kranken Bitte für uns Bitte für uns Du Patron der Sterbenden Bitte für uns Du Schrecken der bösen Geister Bitte für uns Du Schützer der heiligen Kirche Bitte für uns Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt Verschone uns O Herr Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt Erhöre uns, O Herr Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt Erbarme dich unser Er machte ihn zum Herrn seines Hauses Und zum Verwalter seines ganzen Besitzers O Gott, du hast dich gewürdigt in unendlicher Fürsorge, den heiligen Josef zum Bräutigam deiner heiligsten Mutter zu erwählen Verleihe uns gnädig, dass wir ihn den, wer auf Erden als Beschützer verehren, als Fürbitter im Himmel zu haben verdienen Der du liebst und regierst von Ewigkeit zu Ewigkeit, Amen Abschluss des Heiligen Mantels O du glorreicher heiliger Josef Gott hat dich als Haupt und Beschützer der heiligsten aller Familien erwählt Sei vom Himmel aus, auch mein mächtiger Beschützer Ich bitte dich inständig, behalte mich immer im Schutze deines heiligen Mantels Ich erwähle dich heute als Vater, Fürbitter, Begleiter und Beschützer Ich empfehle dir alles, meinen Leib und meine Seele, alles was ich bin und habe, mein ganzes Leben und auch mein Sterben Bewahre mich als dein Kind und verteidige mich gegen sichtbare und unsichtbare Feinde Stehe mir bei in jeder Not, tröste mich in bitteren Stunden und besonders in der Todeskampfe Sprich nur ein Wort für mich zum liebenswürdigen Erlöse, den du als Kind auf deinen Armen tragen durftest Und zu aller seligsten Jungfrau Maria, deren geliebten Bräutigam Heiliger Josef, keusch und rein, lass dein Pflegekind mich sein Halt mich rein an Seele und Leib, dass in Gottes Gnade ich bleib Heiliger Josef, Pflegevater, Bräutigam, der Jungfrau rein Sei mir Führer und Berater, hilf mir Gott, getreu zu sein Vater unser im Himmel, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erd Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit, Amen Zu dir, o heiliger Josef, fliehen wir in unserer Not Nachdem wir deine heiligste Braut um Hilfe angefleht haben Bitten wir auch voll Vertrauen um deinen Schutz Um der Liebe willen, welche dich mit der unbefleckten Jungfrau Um Gottes Gebärchen verbannt Und um der verräterlichen Liebe willen Mit der du das Jesuskind umarmt hast Bitten wir dich flehentlich Du wollest das kostbare Du wollest das Erbe, welches Jesus Christus mit seinem kostbaren Blut erkauft hat Gnädig ansehen und unserer Not mit deiner Macht zur Hilfe kommen O fürsorgliche Beschützer der heiligen Familie Wache über die auserwählte Nachkommenschaft Jesu Christi Halte fern von uns, o geliebter Vater Jede Einsteckung des Irrtums und der Verderbnis Stehe uns vom Himmel aus gnädig bei, o unser starker Beschützer im Kampf mit den Mächten der Finsternis Und wie du ehedem das Jesuskind aus der höchsten Lebensgefahr errettet hast So verteidige jetzt die heilige Kirche Gottes gegen alle Nachstellungen der Feinde Und nimm uns alle unter deinem beständigen Schutz Damit wir nach deinem Beispiele und mit deiner Hilfe heilig leben, seelisch sterben Und im Himmel die ewige Seligkeit erlangen mögen Amen Jesus, Maria und Josef Erleuchtet uns, helft uns, rettet uns Amen Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kinderli Und allen deinen Segen gib wegen des Zeugt Take mir ihnen Bos Just Nous ich yeah auch danach